Artikel 7 Geburtsregister Name Staatsangehörigkeit Absatz 1 Das Kind ist unverzüglich nach seiner Geburt in ein Register einzutragen und hat das Recht auf einen Namen von Geburt an. Das Recht eine Staatsangehörigkeit zu erwerben und soweit möglich das Recht seine Eltern zu kennen und von ihnen betreut zu werden. Absatz 2 Die Vertragsstaaten stellen die Verwirklichung dieser Rechte im Einklang mit ihrem innerstaatlichen Recht und mit ihren Verpflichtungen aufgrund der einschlägigen internationalen Übereinkünfte in diesem Bereich sicher, insbesondere für den Fall, dass das Kind sonst staatenlos wäre.